Hundewiese. Tag um Tag gehe ich mit meinen Hunden, den Gedichten. An loser Leine tragen sie den pendelnden Maulkorb, den ich ihnen verpasse, erlasse, jagen sich im aufgewirbelten Staub, reiten, streiten um Liebesknochen. Versuche ich, mein Sinnsüppchen zu kochen, wedeln sie mit den Endreimen. Vers bei Fuß halte ich sie auf dem Zeilensprung. Sie lecken mir den Wurstmund, betteln um jeden Bissen. Heben sie nicht gerade das Bein, graben sie mir Löcher in den Bauch. Parieren aufs Wort. Klausur. Es gibt Tage, da bekomme ich keinen Fuß auf die Straße. Verschlossen erweist sich die Tür. Bett, Tisch, Bett, meine Sisyphosgasse. Lauter tickt die Lebensuhr. Dünner erscheint der Lebensfaden. Noch die Spülhausspinne verbirgt sich mir. Noch die Schuhe entziehen sich den Füßen wie übergroßen Planquadraten. Tisch, Fenster, Tisch, mein Trampelpfad, mein leer gewildertes Revier. Im Rücken das ungute Getuschel der Bücher, verstaubte Möbel, zerknülltes Papier öden mich an. Die beschmierten Wangen der Hand- und Wischtücher, der seit Monaten leckende Stadtgashahn, die seit Wochen keimenden Kartoffeln, Furchen zu ziehen, lohnt noch nicht. Der allmählich erblindende Spiegel, mein stumpfer werdendes Jungengesicht, meine mich umstellenden Dinge, deren Ring sich schließt, der Lebenskreis, die von der Mutter geschenkten Ringe, in 100 Jahren vielleicht. Es gibt Tage, da sehe ich die Sonne steigen, sinken, hinter Glas und doch getroffen, da mag ich mich nicht an der Scheibe zeigen, da heiß ich mich im Dunkeln hoffen. Das Rudern mit den Armen, das Schlagen mit den Fensterflügeln, vermag ich schwer zu zügeln. An Tagen wie diesen lebe ich nicht gern. Finde ich abends das Schlüsselloch, betrete ich einen fremden Stern. Amok. Nach Staub riecht die Wohnung schon an der Tür. Dumpf fährt er zur Lunge, verdunkelt die Spitzen. Zwischen holzfreien Blättern wuchs ein Geschwür im heillosen Schlitz der Dielenritzen. Laut wird im Rußrohr der Ruf nach dem Besen, wer immer strebend, wozu denn gelesen? Staub schon im Barthaar, das cremlos ich zwirbel. Königliches Mottenpaar, befreiender Fensterwirbel. Hinaus, was hinaus will, ich lasse zur Ader. Was nicht von selbst fliegt, nun trifft's mein Hader. Ha, wie er losklatscht, die Spültropfen fliegen, und jeder mag hier seine Abreibung kriegen. Stapel von Schwarten, ich rück sie zur Seite, der ich rotierend ein neues bereite. Was Jahre verpönt in der Ecke gelegen, will pyramidal zu Haufen ich fegen. Was niedrig nur galt, jetzt wird's erhöht, nach lausigen Zeiten gründlich geflöht. Das Spülicht der Scheiben bricht wieder Licht, das noch in den Winkeln die Schatten beficht. Dem silbrigen Fisch und den webenden Spinnen schwimmen gestundet die Felle von hinnen. Sie hassen den Ruck im göttlichen Trotte und kriechen tiefer in ihre Grotte. Auch da stoß ich nach, im Polster der Sessel, es trifft meine Rute die Glashausnessel. Hu, wie das gut tut, ich verausgabe mich, meine Kraft erschlafft auf dem Reinheitsstrich. Ins Koma abkipp ich aus dem Amok, brettsteif, benommen wie ein Stock.
dem Narren am Hofe des tanzenden Staubs, dem Besen, dem Neuen, flüstert's das Laub. Nach Staub roch die Wohnung schon an der Tür. Ja.